Wir machen heute wieder Retouren-Unboxing, Freunde. Das Paket habe ich hier schon rausgesucht. Wie ihr sehen könnt, habe ich allerdings noch viel mehr. Oh boy, ich bin echt gespannt, was diesmal drin ist. So, was ist das? Intelligent Induction Appliance. Ich weiß immer noch nicht, was es ist. So sieht es aus, aber ich muss jetzt selbst erstmal erkunden, wofür das wohl gut sein könnte. Freunde, das Ding ist so Haltungskorrektor. Da schnallt man sich hier an den Rücken. Und wenn ich nicht gerade dastehe, dann fängt er an zu vibrieren. Wenn man also einen Rundrücken hat. Jetzt vibriert er gerade. Also korrigiere ich jetzt meine Haltung. Also wenn ich den jetzt hier kippe, dann fängt er an zu vibrieren. Und erzählt sogar mit, wie oft ich einen krummen Rücken hatte. Als Erziehungsmaßnahme irgendwie so ein bisschen drastisch. Das Problem ist, wenn ich das Ding trage, vibriert er ständig, wenn ich laufe. Das ist ein bisschen nervig und dürfte ziemlich schnell den Akku killen, den man über USB laden kann. Kostet bei Amazon ungefähr 20 Euro. Ich habe aber durchschnittlich 9 Euro pro Retoure bezahlt. Also hat es sich doch am Ende irgendwo gelohnt. Wenn ihr euch für Amazon Retouren Unboxing interessiert, abonniert meinen Kanal.